Die Cuvée Ursprung von Markus Schneider besteht aus den Rebsorten Cabernet Sauvignon, Merlot und einem kleinen Anteil Portugieser. Die Reben stehen in den heißen Reberzellen des Feuerbergs. Dort ist der Boden von einem Mix aus Kies, Sand und Zerrassenschotter geprägt. Dieser speichert im Sommer die Hitze und ermöglicht den Reben auszureifen. Im Glas haben wir ein dichtes Violettrot. Im konzentrierten Bouquet haben wir Aromen von Pflaume, Cassis, Pfeffer, Grafit, Kakao, Minze und Pfeilchen. Am Gaumen ist der Wein kräftig, mineralisch, würzig. Er verfügt über viel Frucht und Saft, ist zeitig, elegant und hat einen langen Nachhall von Brombeergelee und Pflaumen. Wild- und Lammgerichte passen hervorragend zu diesem Wein, aber auch Bitterschokolade macht hier zu viel Spaß. Markus Schneider schafft es immer wieder, einen richtigen Gaumenspeichler zu kreieren. Die Cuvée Ursprung ist total ausgewogen, nachhaltig und bietet viel Trinkvergnügen. Wir bewerten diesen hervorragenden Wein mit 87 von 100 Punkten bei dem Lagerpotenzial bis 2012. Der Wiener Bordeaux-Mokal ist unser Favorit für diesen Wein. Der Wiener Bordeaux-Mokal ist unser Favorit für diesen Wein.